Irgendwann wird die Dose so ausgekippt. So gucken wird da jetzt auch nichts. Das ist nur ein bisschen. Davon wird so ein Stück. Aber meine Eier werden nass grad. Stram, Digga. Hm? Boah, Digga. Der Bier macht grad die Shisha ready. Warum? Jetzt ich. Ich krieg mehr Rauch. Oh. Oh Mann. Digga so ungewohnt, morgen mit einer Shisha zu sehen. Irgendwann, ne? Das ist auch mal was Neues irgendwie. Aber immer noch deinen Stil. Ist das Intro, Digga? Ja. Krass. Dieses Intro ist wirklich so für mich so. Erfüllt den Sinn eines Intros. Du hast Bock auf das Album? Ja, ja. Safe, safe. Heute machen wir das Album-Cover. Mehr oder weniger fertig. Wir sind jetzt bei der fünften Version und ich hoffe es wird final. Dass wir es dann alles bald abgeben können. Ja, Mann. Den Größenvergleich machen, Digga. Ja. Die Leute wissen aber gar nicht wie der Größenvergleich ist. Wie groß bist du genau? Ich glaub 1,90 ungefähr. Boah, das ist 2 Meter. Ja, ich bin nur 1,5 Meter, ne? Ich bin 1,50 Meter. Musikvideos? Du sagst mir immer, ich soll dich jetzt schon ein bisschen höher halten. Ich hab ja auch einen Gimbal. Was mir dann einfach fällt. Aber ich würde sagen, so erkennt man es eigentlich nicht so krass, ne? Ne, für mich auch nicht. Gar nicht, Digga. Aber ich hab Doppelarbeit. Ich hab wirklich Doppelarbeit. Ich weiß, dass ich das erste Mal getroffen hab, Digga. Du warst richtig verwundert, dass ich so klein bin, wa? Ja, safe. Es muss halt so, weißt du, mehr angepasst sein. Du hast ja eigentlich auch lange Beine. Safe. Es muss einfach gerne das Stil aussehen. Das kriegen wir schnell. Ich freu mich auch am meisten, glaub ich, auch auf Berlin, Digga. Weil Berlin ist so Heimspiel. Ja, aber ich glaub München wird auch krass. Köln ist auch was verkauft. Und Köln? Ist auch was verkauft. 1400 Leute. Boah, echt. Da gab's Herz so schön, ne? Wenn man so an den Singen spielt. Ja, ich bin ja die ganze Zeit dabei. Ich film alles, weißt du? Ja, safe Abo, man. Diese Pizza lässt sich zu AIDS schneiden. Ja. Köln ist so. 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 Ich würde gerne so eine Köln brauchen jetzt. Aber ich weiß gerade der falsche Moment hier an der Tank bin. Hey, du und deine komischen Sandwiches immer. Digga, was soll ich sonst anderes holen? Ja, das ist halt in seiner Tankstelle nix geil aus, oder? Was wollt ihr haben? Gar nix falsch. Ich kann meine BP rollen. Und die Schachtelketten. Jo, was machen wir heute? Heute ist Jimmy Cruder. Wir machen was shoppen, also wenn wir was finden. Warum ein paar Klamotten? Da können wir doch wie vor shoppen. Aber Club ist halt immer dasselbe, ne? Stellt sich halt an. Wie es feiert. Auch ist halt im Viergein. Umso älter man wird, umso uncooler wird das irgendwie, ne? Jo. Ist du JD hier, vielleicht? Ja. Okay, wir können ja auch was machen. Nächte in der Trap, Nächte wo ich lebe. Senkt die Blicke nur vor Gott, weil der Rest mir nicht befehlt. Das sind Nächte in der Trap, Nächte wo ich spät. Und ich hoffe am Ende doch, dass sich irgendwas bewegt. Nächte in der Trap, Nächte wo ich lebe. Senkt die Blicke nur vor Gott, weil der Rest mir nicht befehlt. Das sind Nächte in der Trap, Nächte wo ich spät. Und ich hoffe am Ende doch, dass sich irgendwas bewegt. Langsam krieg ich das Gefühl, dass ich niemals wirklich ankomm. Drugs in meinem Körper, doch sie geben keine Antwort. Schaudi, sie will ficken und sie schickt mir ihren Standort. Baby, alles gut, doch ich kann heute nicht rankomm. Kann nicht rankomm, denn Problem selten fest. Warum fickt der Scheiß mein Kopf, wenn ich weiß, es ist ein Test. Warum fallen wir immer tief? Boah, Dick. Einfach so ein Sushi-Band. Wie? Das ist krass. Der ist krass, Digga. Digga, ich bin allgemein ur-aus-geist-krank. Aber auch die Farbe, Digga. Ich feiere dich sehr. Was hast du dafür? Deinen Morgen. Und danach, Alter, vorliegen Salem, feiere ich noch mehr. Sehr, sehr geil, Digga. Mach weiter. Selbstbewusstsein. Du musst aufhören, die Klamotten. Das sind einfach die Gazi-Beanie. Die Gazi-Beanie ist es, Digga. Das ist die Beanie, Digga. Die Beste sogar. Für Kim, Dig. Tschüss, wie klein. Wie hätte ich bei kein Morgen, Digga, hätte ich so eine Brille gefeiert. Weißt du, mit was das Tool kommt? Wenn du dann noch so drunter noch was hättest, was so länger wäre. So ein weißes Shirt oder ein schwarzes? Ein schwarzes, glaub ich. Ja. Klamotten. Ja. Die Bremens. Die Hülse runterfallen, Digga. Stoff. Was? Was? Die scheißige Männer. Hey. Mann, ey. Was ist überhaupt funktioniert, wenn du dich machst, Digga. Irgendwann mach ich mir einen Iro. Buzz Cut. Ja, so sieht gut aus. Ja. Ja. Du bist müde. Mann, Junge, ich fahr den ganzen Tag aus. Du weißt, wie müde es macht, macht es immer müde. Digga, ich mach die ganze Zeit Performance. Mach mal lieber den Popo aus deiner linken Nasen. Mach du den noch raus. Mori spielt da hinten mit Stöckern. Ich hab gesehen, wie du mit Stöckern gespielt hast. Ey, bist du fertig, Mori? Ja, ich bin fertig. Bist du fertig? Ich bin so fertig. Keine Scheiße. Stich, okay? Ja. Jetzt erst abbezahlen. Digga, so Sachen abbezahlen, ich schon weiß. Na ja. Digi, kannst du das Ding hier zumachen? Komm da nicht ran. Oja. Noch mal kurz hier rollt ein Stück, Digga. Weißt du, warum sie so ausgeleitet ist wegen dir? Weil du sie so hoch ziehst, Digga, bis zum Anschlag. Starker Mann. Der Bruder ist ja nur am Meckern. Ich sag dir, das hört nicht auf. Die Zornesfalte ist auch schon da. You gentlemen. Mach jetzt die Frauen nochmal. Mach rein, Bruder, jetzt weh den. Ich grüß dein Herz. Ich will selber Pause machen. Er will selber Pause machen. Schwaneck. Hier oben müsste es jetzt mal ein Kiosk sein. Ja, was? Dann kann er behinderte Preise machen auch. Wenn du keine Cola für 5 Euro willst, dann geh doch runter. Hol dir eine. Digga, jeder will das kaufen. Oh, du musst das machen. Oh, du musst das machen. Oh, du musst das machen. Oh, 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 oh Geil In einer B&B ist keine Crip wo ich wohne Doch sag ihr einfach das ist meine Und sie glaubt mir das schon Bin ihre Lügen gewohnt Und deshalb kriegt sie das auch Ich träum von Rarys und Co Hab keine Zeit für nur Hallo Hi Das klingt gut Das klingt gut Das klingt gut Was machst du heute? Was machst du heute? Heute ist Muttertag Nita better turn me up Niggaz mehr da turn me up, niggaz mehr da turn me up Up, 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 up Up, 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 up Who you foolin', what we doin', what we doin', call the road, what we doin', what we doin' Okay, shawty addin' up, I want her friend I might pull off, in a band, tell'em what's Tell him what's up Tell him what's up Don't fall Don't fall Don't fall Don't fall Don't fall Don't fall